Moin Moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Heute gibt es hier eine Runde Shakes and Fidget. Wenn ihr das Video hier gerade seht, dann startet in dem Moment der EU27 Server und hat seine Pforten geöffnet. Kundschafter, Magier und Krieger sind dort am Start. Und wie ihr auch unschwer erkennen könnt, habe ich auch dieses Mal wieder einen Code für euch parat. Dorza-EU27 lautet der, bringt euch einen Flügeltrank, ein 14 Tage 50% Mount und 100 Lucky Coins könnt ihr dadurch generieren, wenn ihr den einlöst beim Couponhändler, und den könnt ihr einlösen bis Stufe 20. Danach ist dieser nicht mehr gültig. Also auf jeden Fall dran denken, vor Stufe 20 einlösen, ja. Jo, genau. Ansonsten spiele ich persönlich einen Kundi, hatte ich ja, glaube ich, gestern im Video thematisiert. Werden heute natürlich das Ganze auch live streamen, also ich bin nachher später auch live. Nicht direkt zum Serverstart, aber ja, abends auf jeden Fall werden wir für ein paar Stündchen reinschauen. Ich spiele in der Gilde Skull Crushers. Ich glaube ja. Auf jeden Fall wurde ich eingeladen, und das ist eine Influencer-Gilde, beziehungsweise sind da dort sehr viele Creator drinnen, sag ich mal, und da werden wir definitiv mal reinlunzen, so, ne? Ich bin sehr gespannt, wie der Server performen wird. Ich persönlich glaube ja, dass der Server ein wenig underperformen wird, will mich jetzt aber auch nicht zu weit aus dem Fenster lehnen. Ist nur so mein persönliches Bauchgefühl, sag ich mal, aber kann mich natürlich auch täuschen. Ich lasse mich da auch gerne eines Besseren belehren, aber ich glaube, dass durch die begrenzte Klassenauswahl Leute tatsächlich mehr auf die nächsten Server warten, als jetzt auf diesen OG-Server zu spielen. Ich glaube, dass das vielen Leuten gut gefallen wird, die schon das Spiel ein bisschen länger spielen tatsächlich. Ich glaube, für die ist das eine willkommene Abwechslung. Für mich persönlich auch. Also ich finde das auch recht spannend, muss ich sagen. Aber ich glaube, so für die neuen Spieler, die mal in das Game reingucken wollen, haben jetzt auf einen neuen Server gewartet, wollen da vielleicht mit einem Pestdoktor, mit der neuesten Klasse, weil die so cool klingt, da rein. Und jetzt haben sie halt nicht die Möglichkeit, dazu diese zu spielen, sondern müssen jetzt dementsprechend auf den nächsten Server warten. Wenn wir jetzt mal einmal in die Statistiken schauen, können wir schon EU27 hier uns angucken und wie viele Leute hier drauf, oder nicht wie viele Leute hier drauf spielen, sondern wie die Klassenauswahl aussieht. Und hier haben wir die Mages mit 42%, 37% Kundis und Krieger 20%, was ja zu erwarten war, sag ich mal, ne? Dass der Krieger das Schlusslicht ist und Magier ist generell eine sehr beliebte Klasse, auch mit den neueren. Bin ich da auch voll bei. Kundi wird anfangen dominieren. Serverstart gehe ich stark von aus so. Deswegen, ja, das ist so das Ding. Mal gucken, welche Gilden dort Langzeit spielen werden, welche nach kurzer Zeit wieder aufhören und wie viele Leute generell auf den Server registriert sind, beziehungsweise sich dort registrieren werden. Weil wir können uns so die vergangenen Serverstarts mal anschauen. Wir haben jetzt EU26 hier. Da haben wir jetzt zum Beispiel 77.777 Spieler drauf. Das ist ja lustig. Ja, also ich hatte immer so gesagt, so zwischen Serverstart und Serverstart, wenn dort ein Server so um die 100.000 erreicht, ist das eigentlich ein guter also durchschnittlich bis guter Server, sag ich mal, ne? Das hat jetzt EU26 schon nicht erreicht. Wenn wir mal auf EU25 gucken, der Server, muss man natürlich sagen, ist jetzt noch ein bisschen älter. Da haben wir jetzt 81.000, ne? Das ist ein halber Jubiläumsserver, sag ich mal, ne? Und wir haben hier ähnlich viele Spieler wie auf den EU26, also dem letzten Server, obwohl der nochmal älter ist, ne? Schauen wir auf EU24, dann sehen wir hier, haben wir hier die knappen 100.000 erreicht. Man muss dazu aber sagen, dass der Server auch nochmal älter ist als EU25 logischerweise.
Und deswegen, ja, das nicht 100% aufgeht mit von Server zu Server 100k. Das war mal eine lange Zeit so gewesen, dass Shakes das auch geschafft hat. Allerdings Fidget da was dagegen hatte. Nee, also, ne, also lange Zeit war es wirklich mal so. Hier haben wir zum Beispiel auf EU23 102k und ich bin gespannt, wie sich dort halt eben EU27 einordnen wird. Ne? Hier auf EU22 haben wir zum Beispiel noch nicht mal 80k und der Server ist auch noch mal ein gutes Stück älter. Also da seht ihr schon so ein bisschen so eine leichte Tendenz, sag ich mal. Ne? Also wenn wir so uns zwischen, ja, ich sag mal so zwischen 70 bis 100k bewegen, dann ist das ein durchschnittlicher Server. Ich persönlich glaube, dass wir dort runterfallen werden. Also ich glaube, wir werden hier irgendwas, bis der nächste Server rauskommt, bis EU28 rauskommt, glaube ich, werden wir irgendwas um die 60k oder sowas haben. Also ein bisschen schlechter als die Server, die wir jetzt in der Vergangenheit gesehen haben. Aber wie gesagt, ich glaube, also ich würde mich natürlich freuen für die Leute, die dort drauf spielen, dass das ein bisschen besser aussieht dann. Ne? Ja, selbst EU20, was ja wirklich ein sehr, sehr starker Server ist und auch sehr gehypt war, hat hier, ich sag mal in Anführungszeichen, nur 108k Spieler und den Server empfehle ich eigentlich nach wie vor immer noch drauf zu spielen, wenn ihr neu anfangen wollt, weil das ein grundsolider Server ist, viele aktive Gilden dort am Start sind und das mit einer der aktivsten Server ist, was so die Spieleranzahl angeht. Das hat man beim World Boss gesehen, wie viele Leute dort teilnehmen in den Etagen und deswegen, ja, würde ich das auf jeden Fall mal empfehlen, so an der Stelle. Ne? Genau, wenn wir uns hier mal so vergangene Server angucken, EU6, haben wir hier 143k. Das waren noch ein bisschen andere Zeiten. EU7, okay, gut, da müssen wir erst hier die ganzen Trophäen hier. EU8, gucken wir mal ganz kurz rein. Haben wir hier knapp 200k, ne? Aber lasst euch davon nicht täuschen. Ne? Das hat hier nicht immer was Aussagekraft, sagen wir 158k. Das war aber eine Zeit, wo Shakes ein bisschen mehr Aufmerksamkeit bekommen hatte. Das heißt aber nicht, dass die Server automatisch, dass ihr da jetzt drauf spielt, 138k, EU5, dass ihr da jetzt drauf anfangt und merkt so, oh, boah, krass, ja, der Server ist aktiv, so, ne? Das hat das nichts zu bedeuten, so, ne? Das hat auch nichts zu bedeuten, dass wenn jetzt ein Server irgendwie so 50, 60k hat, dass der Server jetzt so unbedingt underperformt und inaktiv ist oder so, ne? Das ist einfach nur so ein grober Richtwert von mir, wie viele Leute tatsächlich jetzt auf den neuen Server dann ja, durchstarten, aber wie viele davon am Ball bleiben, ist natürlich das Wichtige. Und nachhaltig spielen so, ne? Und ich glaube halt, dass sich Leute dann eher so für glatte Server entscheiden, Jubiläumsserver, EU10, 20, 30, 40, 50, um dort eben langfristig auch drauf zu spielen. Ne? Auch wenn die registrierte Anzahl der Spieler-Accounts eventuell ähnlich ist, aber halt eben die Aktivität langfristig dort halt eben besser ist. Deswegen EU20 immer noch mein Top-Call, wenn man neu starten will und Aufholjäger oder sowas machen möchte, kann man da von den EU-Servern auf jeden Fall ja, safe drauf gehen. So, ne? Ja, ein weiteres Thema mit den mit EU27 und diesem OG-Server ist natürlich, wie werden in Zukunft Fusionen geplant? Wird der OG-Server mit einem normalen Server fusioniert? Gibt es in Zukunft einen weiteren OG-Server, mit dem der jetzige OG-Server dann fusioniert wird? Ist der Zeitabstand dazwischen nicht zu groß? Und so viele Sachen halt eben, ne? Weil wenn ich jetzt hier auf den Server durchstarten möchte und ich möchte auf einen OG-Server spielen, dann möchte ich auch auf einen OG-Server bleiben. Denk ich mir so. Oder korrigiert mich da, wenn ihr das anders seht. Wenn ihr sagt, okay, ja, ich spiele jetzt hier Serverstart auf OG-Server, aber wenn ich fusioniert werde, ja, mein Gott, ist mir auch egal. Kann ja auch sein, ne, dass das eher so ist. Hauptsache die Aktivität stimmt, so, ne, aber ja, der Serverstart ist erstmal halt eben auf Oldschool angelehnt, so, ne. Deswegen, ja, das sind so viele Fragen, die noch offen sind, die noch zu klären sind und ich hoffe mal, da kriegen wir noch irgendwann mal eine Antwort zu. Irgendwann werden wir eine Antwort kriegen, ne, aber das wird vielleicht noch ein bisschen
dauern. Gut, aber das soll es erstmal soweit zu dem Video gewesen sein. Schreibt mir gerne mal in die Kommentare, ob ihr hier durchzieht auf dem Server. Falls ihr noch eine Gilde braucht, joint gerne auf den Discord-Server. Den Link dazu findet ihr in der Videobeschreibung. Dort könnt ihr euch noch connecten mit anderen Leuten. Ob ihr noch irgendwie in eine Gilde rein wollt oder ihr Gildenleiter seid und ihr noch Spieler braucht, könnt ihr euch hier sehr gerne auf dem Server connecten im Gilden- und im Spielersuche-Bereich. So, ne? Deswegen wünsche ich da jeden einzelnen von euch sehr viel Erfolg auf EO27. Wir sehen uns dann heute Abend zum Livestream. Wir sind bis 21 Uhr am Start. Und ja, das war's soweit. Wenn es euch gefallen hat, lasst gerne eine Bewertung, Kommentar dazu da. Ansonsten wünsche ich euch einen super schönen Tag. Haut rein und bis zum nächsten Mal.